Bühnenstar und Filmschauspieler Rainer Basedow, ein dicker Hund, ist tot. Mit 83 Jahren starb der Thüringer an den Folgen einer schweren Erkrankung. Wie die Familie gegenüber Bild mitteilte, schlief der Schauspieler nach einem dreitätigen Krankenhaus auf Enthalt im Beisein seiner Familie ein, obwohl Basedow, geboren 1938 in Mühlhausen, in der ehemaligen DDR aufwuchs, fand er sein Karriereglück zunächst in Westdeutschland. Nach seiner Flucht aus der DDR lernte Rainer das Schauspielen in München. Seine große Zeit erlebte er in den 70ern. Etwa als Wachtmeister Dimpfelmoser in der Räuberhotzenplotz, Verfilmung von 1974 an der Seite von Bond-Bösewicht Gerd Fröbe. Neben bekannten TV-Auftritten wie im Tatort oder in der Küstenwache, dürfte vor allem Bestos Stimme für die breite Masse unvergessen sein, Im Zeichentrick-Klassiker, Der König der Löwen, vertonte Rainer das Kultschwein Pumba.